Also Thatch hat's erwischt. Verflucht. Es waren zu viele. Ich kam nicht hin. Zum Teufel auch, er war stark, doch sein Herz war zweigeteilt. Ist schwer, das gewohnte Leben loszulassen. Ei. Mein dämlicher Alter prahlte immer damit, dass er sich sein eigenes Schiff kaufen würde. Ich hole mir einen Kaperbrief, Charlie. Dein Vater wird noch Kapitän. Er trank ihm Whisky, bevor er in See stach. Also, Kenway, ich habe über deinen Plan nachgedacht. Dieses Observatorium, von dem du faselst, weißt du, wo es ist? Wir suchen ein Sklavenschiff namens Princess. An Bord ist ein gewisser Roberts. Der kann uns hinführen. Sklavenhändler arbeiten für die Royal African Company. Bringen wir eins ihrer Schiffe auf und stellen ein paar Fragen. Der Kurs, Captain. Wir suchen Sklavenschiffe. Solche im Dienst der Royal African Company. Du willst doch jetzt wohl nicht mit Menschen handeln, oder? Nein, guter Gott. Du solltest mich besser kennen. Wir suchen nur nach Informationen. Wir müssen wissen, wo die Princess vorangeht. Die Princess? Ein Sklavenschiff? Nein. Blackbeard sagte, die Chancen stimmen gut, dass der Weise an Bord ist. Gerade ein Handelsschiff versenkt. Verdammt! Kann dieses Tier sich denn nicht an Abmachungen halten? Wir haben zu viel Feuerkraft, Captain. Zurück! Ich würde sagen, die Gefahr ist vorüber. Kann nicht mehr weit sein. Sir, von Steuerbord! Schiffbrüchiger, treibt auf unseren Kurs! Versenkt das Sklavenschiff nicht, Kenway. Es sind hunderte Unschuldige an Bord. Ich weiß, ich weiß. Hier gibt's gutes Fleisch zum Harponieren, Captain. Es gibt gutes Fleisch zum Aufspießen hier, Captain. Schiff fliegt! Dieser Narr! Bring uns ran! Der Gegner bekommt Verstärkung! Feuer! Feuer! Ja! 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 Bereit zu schießen, Sir! Feuer! Der Captain Vane. Der Schiff wirklich mit allem, was er hat. Er versenkt es, wenn er nicht aufpasst. Wir gehen näher ran. Bereit zu feiern, Sir! Feuer! Können.
Alles klar, abdrehen! Bring die Hauptsegel in den Wind! Finde diese Bastarde, Captain Way. Ich bring die Kerle um, die mein Schiff versenken. Bleib ruhig. Denk daran, was wir vorhaben. Angepasst, können wir das Fort zu unserem Vorteil nutzen. Kanone bereit! Feuer! Ja, die werden uns verdecken. Kämpf die Trab- und Darmsegel! Feuer! Der Fahrstein ist umgeschützt! Schieß! Feuer! Puschiert! Feuer! Ja! Feuer! Hecht noch! Feuer! Feuer! Beschädigt! Zimmermann muss das flicken. Feuer! Sie verwundbar! Regelwerk! Feindliches Feuer! Wir haben getroffen, Sir! Feuer! Na, Captain, eine Salve genau da rein! Feuer! Noch ein Treffer und wir sinken! Reise, los, Segel, los geht's! Feindliches Feuer! Zieht sie ran, Matros! Wir gehen rüber, sucht den Captain! Kommt euch hier abhauen, ihr stinkenden Kopfläuse! Kanonen und Stahl sind lauter als Stock und Spuckerei. Ich habe einfach die Schnauze voll. Such jetzt den Captain. Sagt, die Princess läuft alle paar Monate Kingston an. Also gut. Wir setzen Kurs. Meine Takelage hängt in Fetzen, ihr Hurensöhne. Ihr schuldet mir was. Verdammt, Wayne! Oh, Charles! Teuflischer Hund! Leg dich nicht mit mir an, Charles. Aber ich möchte mich mit dir anlegen. Wie? Die Jungs und ich hielten einen Kriegsrat an. Während ihr hier eure Zeit vergeudet, sagten sie, ich wäre ein besserer Captain als ihr hellen Hunde. Ich schneid dir ein paar neue Löcher, Verräter! Ehe, verkaufe ich dir einen Zehner in Kingston. Doch bei euch zwei Saufnasen darf ich kein Risiko eingehen. Das wirst du bereuen, Rackham. Ich bereue eh schon zu viel. Haltet sie fest! Werf sie raus! Ich krieg dich, Jack Rackham! Ich schneid dich auf, reiß dir das Gedärm aus und bespann meine Laute damit! Lass das verdammte Geheule, Wayne! Das hilft uns gar nicht! Sieh an, der berüchtigte Edward Kenway spricht, hä? Verrate uns, Captain, was tut in dieser misslichen Lage? Was schlägt unser Meisterhirn vor, wie wir ein Schiff ohne Segel und Ruder steuern? Halt dein Maul! Ah!
bleib schön ruhig. Ich nehme mir die Austern, die du hortest. Du Memme! Hier gibt es genug zu essen, wenn du nur die Augen öffnen würdest. Meine Augen sind auf. Und was zum Essen habe ich auch. Nein, lauf mir nicht hinterher. Hörst du mich? Brauchst mich nicht zu suchen. Armer Irrer. Reichtum und Ruhm auf dieses Land. Komm, lasst uns trinken, solange das Herz schlägt. Denn es trinket sich schwer, wenn es uns nicht mehr trägt. Und wer nicht mit uns diesen Prosit teilt, drunten bei den Toten, drunten bei den Toten, drunten, drunten, drunten bei den Toten, bald er vorbei. Tanz mit den Fischern und ihren Booten, Kenway! Diese Insel gehört mir! Komm nur her und ich töpf dich, Bastard! Es war deine verdammte Fantasie, die uns hierher brachte, Kenway! Verflucht soll ich sein, wenn ich auch nur noch ein einziges Mal auf dich höre! Wirst du nun mit mir reden, Bane? Oder bist du des Wahnsinns? Wahnsinn? Ja! Es ist kein Wahnsinn, wenn ein Mann ums Überleben kämpft, oder? Ich will ja nichts tun, du Kasper! Nun lass uns das klären wie Gentlemen. Ja, ich bekomme Kopfschmerzen von deinem ganzen Geschwafel. Bleib zurück und lass mich in Frieden leben. Gerne, wenn du aufhörst, mein Essen zu stehlen und das Wasser, das ich finde. Ich höre nicht auf, bis du deine Schuld mit Blut begleichst. Wegen dir haben wir nach Sklavenschiffen gesucht.
Und wegen dir hat mir Jack Rackham meine Crew gestohlen. Noch ein Meier-Schlüsselstein. Stell dich, Mann! Ich sagte, komm mir nicht nach! Doch, du hast den Verstand verloren! Ist ein fairer Tausch, dafür habe ich diese Flinten und Granaten. Hör zu, Wayne. Damit könnten wir jagen gehen. Haha, das werde ich auch. Come for me here!